Beste Sicht in Sportveranstaltungen, im Theater, in der Oper oder bei Konzerten garantiert dieses monokulare Fernglas von Somikon. Neben dem federleichen Mini-Fernrohr mit Trageschlaufe gehören ein Reinigungstuch sowie eine Nylontasche mit Gürtelschlaufe und Klettverschluss zum Lieferumfang. Der 8-fach-Zoom wird direkt am Okular scharf gestellt und bringt jedes Detail zum Vorschein. Das Seefeld liegt bei ca. 128 m auf 1000 m Entfernung. Ideal für unterwegs. Das Monokular besticht mit absoluten Minimaßen und passt bequem in nahezu jede Tasche. Jetzt müssen es nicht mehr die teuren Karten für die ersten Reihen sein. Mit dem Somikon-Fernglas entgeht Ihnen auch weiter hinten nichts. Greifen Sie zu!